Hallo Viewers, wie geht es Ihnen? Ich hoffe gut, mir geht es auch gut. Ich sehe viele Gebäude. Ja, viele Leute zum Weihnachtsmarkt kommen. Ja, viele Leute machen viel Spaß mit ihrer Familie. Viele Leute machen Videos und Bilder. Hier gibt es viele alte Gebäude. Ja, es ist sehr schön. Manche Leute kommen und manche Leute gehen. Ich komme der Uhr näher. Sie können auch historische Orte sagen. Ich sehe Uhren an Gebäude. Ja. Iva! Ich sehe gelbe Straßenlaternen. Viele Menschen reden miteinander. Bis später. Auf Wiedersehen. Tschüss, Viewers.